Am Freitagnachmittag hat in Bern das BZ Familienfest stattgefunden. Bei hochsommerlichen Temperaturen sind viele Kinder mit ihren Eltern und sogar ein paar portugiesische Pfadfinder auf den Bundesplatz geströmt. Als erste Band haben Roland Zoss und Bandidos auf der Bühne gespielt. Der Zorro als Freund der kleinen Kinder, der kleinen Tiere und allen kleinen Sachen hat die jungen Zuschauer in seinen Bann gezogen. Ich weiss, ich bin nur ein winziges Ding im grossen Büro-Business. Und wie hat es dir gefallen? Gut. Bei dir hat es irgendein Lied gehabt, das du besonders hast mittanzt? Hexmaschine. Gut, es war lustig. Hast du schon kräftig mitgesungen und getanzt? Ja. Und hat dir ein Lied vielleicht am besten gefallen von allen? Der Jimmy Flitz. Also ich bin das erste Mal hier und mir hat es sehr gut gefallen und ja. Selten hat der Begriff «heisses Konzert» besser zugetroffen als an diesem Tag. Es war ein schweißtriebendes Konzert, wo die Kinder ein Problem hatten, Blutfuß am Boden zu stellen, weil die Platte so heiß war. Darum ist ja der Wasserschlauch wieder zum Einsatz gekommen, sodass sogar das Flip-Flop-Lied funktioniert hat. Das haben wir geplant. Vor dem Flip-Flop-Song muss der Boden gewässert sein, damit die Kinder endlich ihre Flip-Flop abziehen und dann mit den Hängen eben klatschen und mit uns ein Lied machen. Ja, das hat gefällt. Ja.